Was sagt eine Frau, die Sperma auf der Brille hat? Weiß ich nicht. Ich hab's kommen sehen. Hahaha! Was sagt eine Frau, die Sperma auf der Brille? Was glauben die denn, was passiert, wenn die eine Frau ein Schwanzbild schicken? Die sieht das und denkt, wow, also, so ein sympathischer Penis. Muss ich unbedingt kennenlernen. Ich brauche deine Hilfe, Dom. Und dein Team. Warum rieche ich hier Babyöl? Reißt du weiter das mal auf? Riechst du gleich einen kritten Arsch? Vor dir steht die beste Schuhe der Welt. Na, Lust auf Sex? Das fragst du mir einfach so. Sex sollte ein magischer Moment sein. Abracadabra Sex? Dein Ernst. Hallo Leute, wir spielen jetzt ein Spiel. Das heißt, versuch nichts mit mir zu lässeln. Bei eins, zwei, drei. Heute gibt's fünf Arten von Schülern. Die Verfressene. Die Schlafmütze. Die Tussi. Die Tussi. Die Tussi. Die Tussi. Die Tussi. Sag mir wo war ich in der Nacht von Freitag auf Montag Ich war zu Hause, hab gar nichts gemacht In Quarantäne wegen Corona Wo bist du? Zu Hause Mit wem bist du zu Hause? Alleine Und was machst du? Ich sitze auf der Couch Da ist Couch Ich glaube nicht, dass du hier rauchen darfst Oh je, jetzt habe ich aber wirklich Angst Meine Mama ist Polizistin, sie könnte dich verhaften Ich kenne deine Mutter vielleicht Wie heißt du denn? Lucifer So wie der Teufel Ja genau Mein Name ist Beatrix Aber fast alle nennen mich nur Trixie Das ist ein Notenname Was ist eine Nutze? Frag deine Mutter Baby du weißt Für mich bleibst du dir eins Wir machen dich auf Boney und Cloud Wir sind auf Coca, Jackie und Tax Ich guck mich auf den Platz Nicht auf die Klicks und die Likes Was für ein Egal was passiert, ich weiß, dass du bleibst Hallo du da Ich wünsch dir frohe Ostern Heute sind wir alle froh Frohe am Frohsten Auch für dich habe ich was versteckt Hast du's schon entdeckt? Männer Muss man nicht verstehen Nur ihnen ab und zu mal sagen Wie toll sie doch sind Und sich dann nackig auf sie setzen Soll ich noch mehr Eier verstecken? Okay, dann gehe ich wieder in Quarantäne Und zum Rauchen gehe ich raus Ja genau seh ich so aus Weißt du was, schmeiß mich doch raus Wenn du dich traust Ich tanze, tanze, tanze aus der Reihe In der Schule hab ich immer lange weine Ich nehm am Lauf und spring durch die Scheibe Weil ich immer Mein Lieblingstier ist die Bratwurst Ist die Bratwurst Ist die Bratwurst Mein Lieblingstier ist die Bratwurst Denn die ist so schick grün Mein Lieblingstier ist die Bratwurst Hey Corona Wir haben keinen Bock mehr Corona, ciao, Corona, ciao Corona, ciao, ciao, ciao Zu wenig Nudeln Für zu viel Panik Also ciao, Corona, ciao Du Schlauch Warte, was du machst Und du machst Komm ich zu dir Wenn ich die Schaum lösche Ihre Wohnung Ein schöner Tag noch Ein schöner Wochenende In nomine Patris et Filia et Spiritus Santis Et Domine Santis Amen Der Bulle hält uns an, doch wir haben nichts gestohlen Aber die Schugel liegen schon in Lauf Sie nehmen den Test über Holland und der Polen Denn in Berlin darfst du niemandem vertrauen Berlin lebt Wow, Baby Ich bin der echte Apo Air Monte Der Allerechte mit Per Wolke waschen Geh doch mal level, du Dreckser Wow, Baby Jejejeje Auf der Deo-Dose stand Hinten eindrücken Es tut beim Laufen ziemlich weh Aber hey Dafür riecht's ganz gut beim Pupsen Ich esse ne Milchschnitte Plötzlich Fühlt mir heiß um meine Titte Ich denk mir so Was will das Ding? Da fällt mir auf Dass sie im Kaffee hing Ich bin schon groß und vier Komm doch und spiel mit mir Ich lad dich ein Ich bin Ne Bitch Aber ich bin trotzdem süß I'm just a hidden star Each day I got some more I like exploring and Oh, she's sweet but a psycho A little bit psycho At night she's screaming No, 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 never mind Oh, she's hot but a psycho So let but she's right though At night she's screaming No, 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 never mind Fuck that, fuck damn, fuck you, you Fuck that, fuck damn, fuck you, you Fuck a bitch, that got hope, time, too, too All day y'all sess, y'all do, do Bombs always been a mess, too, true, true Fuck that, fuck damn, fuck you, you Fuck a bitch, that got hope, time, too, too Back to Mike Back to Mike Vielen Dank.